Alles geben die Götter, die Unendlichen, ihren Lieblingen ganz. Alle Freuden, die Unendlichen, alle Schmerzen, die Unendlichen, ganz. Künstlers Abendlied Ach, daß die innere Schöpfungskraft durch meinen Sinn erschölle, daß eine Bildung voller Saft aus meinen Fingern quölle. Ich zittre nur, ich stottre nur und kann es doch nicht lassen. Ich fühl, ich kenne dich, Natur, und so muß ich dich fassen. Bedenk ich dann, wie manches Jahr sich schon mein Sinn erschließet, wie er, wo dürre Heide war, nun Freudenquell genießet. Wie sehn ich mich, Natur, nach dir, dich treu und lieb zu fühlen. Ein lustiger Springbrunn wirst du mir aus tausend Röhren spielen. Wirst alle meine Kräfte mir in meinem Sinn erheitern und dieses enge Dasein hier zur Ewigkeit erweitern. An Belinden Warum ziehst du mich unwiderstehlich, ach, in jene Pracht? War ich guter Junge nicht so selig in der öden Nacht? Heimlich in mein Zimmerchen verschlossen, lag im Mondenschein, ganz von seinem Schauerlicht umflossen, und ich dämmert ein. Träumte da von vollen, goldenen Stunden ungemischter Lust, hatte schon dein Liebesbild empfunden tief in meiner Brust. Bin ich's noch, den du bei so viel Lichtern an dem Spieltisch hältst, oft so unerträglichen Gesichtern gegenüberstellst? Reizender ist mir des Frühlingsblüte nun nicht auf der Flur. Wo du Engel bist, ist Lieb und Güte, wo du bist Natur.